Dieses besondere Set aus der Reihe Lego Duplo einmal um die Welt verzaubert mit seiner Tierwelt. Die kleinen Entdecker können mit dem Boot oder Flugzeug zu den unterschiedlichen Orten reisen, um etwas über die verschiedenen Tiere und deren natürliche Lebensräume zu erfahren. Mit 5 Lego Duplo Figuren sowie 17 Tieren aus aller Welt, einschließlich eines Wals mit aufklappbarem Maul. Enthält 5 Lego Duplo Figuren sowie 17 Tiere aus aller Welt, enthält einen baubaren Tempel, eine Savannenkulisse, eine Waldkulisse, eine Antarktiskulisse sowie ein baubares Flugzeug und ein baubares Boot. In dem baubaren Tempel gibt es einen Tiger mit Tigerjungen und einen Panther sowie als Bambus verzierte Steine. Die Savannenkulisse enthält eine baubare Hölle mit Savannenbaum, 2 Löwen mit Löwenjungem, 2 Zebras sowie ein Flusspferd. Untertitelung des ZDF für funk, 2017